Ekran! Ekranen jevlich ab, aus wanende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, mijn lieve vriend. Welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag die radio aangemerkt hebt. En voor die wat op YouTube zijn, heb je een schöne tijd met ons. We willen een Zeugnis van jou hier. Met mij heb ik hier Annie Friese. Welkom hier bij ons. Dankeschön. We zijn hier in Sommerfeld, Paraguay, bij mijn ouderen in een spazierstof. En zo, Annie, kan je die eenmaal voorstellen? Ja, mijn naam is Annie Friesen. Ik ben in de kolonie Sommerfeld geboren. Mijn ouderen hebben nog 5 Kinder meer. We zijn er 6. Also ik zie de jongste van in mijn familie. Wauw, schijn, ik ken die al van jong op. Die broer is ook mijn goede vriend. En zo, ik heb jullie familie immer waar erleefd. Zo, Annie, kan je die ons mal vertellen, waar du Jezus getroffen hast, of waar du am kennengelernt hast? Dat ik weer 10 jaar, wanneer ik me recht herinner, dan had ik een programma op radio. Dat we in ons hoofd, ik kan me nog herinneren, wie hard dat, ik weet niet of we zijn familie was, maar ik hard dat aan mijn hand. En ik beweeg dat, wat de redner daar zei, dat Jezus waar komen wordt. En dat hij weer hem aangenomen had, dat we met hem gaan. En ik wil ook met hem gaan, also dan weer het eerste Mal mir dat ähnlich klar war, dat wanneer ik wil im Himmel aankomen, dan moest ik Jezus in mijn hart abnehmen. So, dan passiert dat so, wat ändert in dein Leben? Hat es eine Freude oder fällt es leichter? Ja, da kann ich mich nicht ganz so sehr erinnern, weil dort wir, ich habe mich Lothar dann frisch abgemerkt, ich habe dann, war also eine Tiefen und dann ab der Evangelisation habe ich mich mal frisch abgemerkt, was in Kampanei, wie wir hier so ein bisschen uns, also da, dann fällt ich dort, dort ich mich leichter fällt. Zie, so viele Menschen, die, wat die kennen, die weten dat du vielleicht ein klein bisschen eine Behinderung hast, oder ein bisschen anders bist als einzelne Menschen. Kannst du ein bisschen darüber reden? Ja, ich bin geboren, ich kann nicht ganz so ran als andere Kinder kennen, als andere Menschen kennen, dat wir so klein da wir das gerade daran unterscheiden. Aber ich kann ich ran, ich bin dankbar, dass ich gehen kann. Ich habe mir die Gabe geschenkt, dass ich gehen kann. Aber ich habe Probleme mit meiner Feit. Ich mache immer besondere Schaubrücken. Und so, ich habe auch mir Operationen, die ich gehabt habe. Aber dann bin ich dankbar, dass ich mir das Leben immer wieder geschenkt habe, dass ich mir das geschenkt habe. Und dort habe ich mir die Fähigkeit zu gehen. Dat is ik zeer dankbaar. So, wo wird das für dich, dass du das annehmen kannst? Oder wird das immer leicht, oder wird das mal schwer? Dat is niet helemaal leicht was, wenn ich andere Kinder sagt, krieg ich Heugels spielen, ins Game spielen. Das hat mir einmal dann schwer gefallen, dass ich das nicht kann, so Match spielen, als sie das können. Aber wat mij zei geholpen dat ze in de school ook, eerstens mijn ouderen, die hebben mij immer goed behandeld, die hebben mij zo behandeld als wanneer ik een normale meal was. En daar zie ik zeer dankbaar voor. En ook in de school met de leraars, die hebben mij zeer goed ook immer behandeld. Also, dat is niet helemaal leicht geweest, maar de meeste tijd heeft God mij dat geschenkt, dat ik dat kan aannemen, dat hij dat heeft voor mij wilt. En wo wird das mit Freunden? Hat sie gute Freunde? Ist die jünger wie schon auch noch nie? Ja, ich habe sehr gute Freunde und ich sehe auch sehr dankbar, dass die mich auch akzeptieren, so ich sehe. Und wir haben auch viel erleben, trotz meiner Behinderung auch. Wo sagst du die Bibel? Hat die Bibel ein Wort für dich oder was kannst du davon sagen? Ja, ein Bibelvers, was mir immer wichtig oder was mir immer war auch wichtig ist, wo Gott sagt, dass er all fairer, das ist das Wort, wenn das zu mir wird, fairer meine Geburt, all gewusst hat, wo mein Leben will sein, wo die, er wisst, wo ich mich merken will.
En dat heeft mij ook allemaal geholpen dat ook naar hand te nemen dat God dat heeft zo gewild dat ik zo wie als ik zie. En ook dat hij mij niemals verloten wordt. Hij zegt ook nog op een steed in de Bijbel dat wanneer ik een amtje was, een amtje gedaan, dan wordt hij mij niemals verloten. Also hij is bij mij en hij wordt mij niet im Stich laten wanneer ik een am zeker doe. Sehr schön. Wie waren nu een beetje van dit überhaupt ik geloof dat lang niet het wichtigste van leven is wo we van buiten zijn, sondern wo ons God van binnen is. En ik zei dat u van jou God deine is en dat u ganz actief bent in de jugend. Oder hast du gesagt, wat van Kenia, kannst du mal ein bisschen vertellen, wo dienst du von jou God? Ja, da war eine Epoche, wo ich in der Jugendband deed. Also ich habe auch Jugendprogramme gestaltet, so Pläne. Im Moment sehe ich in der Kinderarbeit, also in unserer Gemeinde, im Kindergottesdienst. Also wir haben einmal im Monat, wo wir Kindergottesdienst haben. Also da habe ich mit, und wenn dort dann auch noch ein 5. Sonntag, dann habe ich dann auch noch. Also dann kommen 3 Klassen taub und dann haben sie nicht Sonderschule. Also dann kommen sie und wir haben dann einen Kindergottesdienst. Und auch manchmal trifft es auch so, dass wir einen Gebetskindergottesdienst haben, wo wir dann für gewisse Dinge in andere Länder bieten. Sie. So, und du hast auch eine Arbeit steht, kannst du uns von dort vertellen und sitzt du dort auch Port von Gott deine? Ja, ich arbeite im Moment beim Sanatorio Lucy Vida, also das ist unser Hospital hier. Ich bin da in der Rezeption verantwortlich, also dass die Menschen am ersten Namen kommen. Und ja, das ist, ich finde das so, dass das eine wichtige Arbeit ist, auch, dass Gott mich dort zu berufen hat, dass ich soll durchhaben, dass ich Menschen können auch sehen mitgeben. Und dass auch nicht immer leicht ist, aber also, dass ich kann durch für die Menschen durch sein. Also. So, und du hast, ich habe die auch mal über Radio hier, das soll also mehrere Jahre trägen, oder? Ja, das sind all, ich wundere nicht, ich weiß wie viele Jahre trägen, aber das sind 5, 6 Jahre trägen, wo ich auch Radioprogramme gemacht habe. Also. Sie, dann kannst du kriegen mit mir mit, weil was meine Arbeit so ist. Ja. Sehr schön. Wie wollen wir ein bisschen trägen, nur dort, würde es, wenn man vielleicht eine Behinderung hat, oder würde es, wenn vielleicht ein anderer eine hat, was würdest du zu Menschen sein, die mit vielleicht einen Freund haben, oder einen Bruder, oder irgendwie eine Jugend, oder ein Kind, was behindert ist? Wo sollen sie den behandeln? Was kannst du ihnen sagen? Ja, was ich weit von mir auch, also was sehr wichtig ist, wenn die Person, wenn die irgendwie einen Umkreis haben, wenn die vielleicht eine Familie, ein Glied haben, was dann vielleicht eine Behinderung hat, dass die den mittragen, dass die den als eine normale Person behandeln. Wenn es dort hat sehr viel, dass die noch herkommen, dass die noch Pferde kommen, und das ist sehr wichtig, dass die Person als eine normale Person annehmen, dass wenn die vielleicht zum Beispiel in der Hand, wo du vielleicht nicht Trippel ist, oder vielleicht in Gesicht ernsten Schulter hat oder so. Gott hat da einen Sinn mit, woran so eine Person anvertraut hat, und das ist sehr wichtig, die als eine normale Person zu behandeln. Und wenn du selbst das erfahren hast, dass du vielleicht eine einzige Sache ein bisschen anders in deinem Körper mit Leben ist, was kannst du zu so einem Menschen sagen, was vielleicht, was du sagst, was eine Hand hat, was kreblich ist, oder ein Gesicht, oder eine Feit, oder irgendwo ein bisschen anders ist? Wo willst du einmal mit mir kennen? Also, sehr wichtig ist, dass ich Gott checke, dass er hat gesagt, dass er uns nicht verloren wird, ob so die nicht, also wenn du nur checkst, also er wird die mit der Situation helfen, wenn du einzelne Sachen nicht ganz so annehmen kannst, oder nicht kannst, dass es schwer ist, dass du die nicht so annehmen kannst, als die dir gefallen. Also, ich würde die Mutter gecheckt, immer waren nur Jesus, und sehe Gemeinschaft auch mit Freunden, sehe die Freunde, dass du kannst mit irgendwem taub sein, mit dem die dort scheinen, das taubt die viel. Sehr, Dankeschön, Anni, für deine Worte. Und ich glaube, wir können alle davon lernen, besonders in dem Umgang
wo wir in der Gesellschaft können allem leben. Für mich ist es besonders wichtig, dass wenn Gott einen die Gabe hat, anders zu sein, dass wir das andere von Gott so annehmen und dass wir das umarmen und schaftig mit ihm mitgehen. Ein Part von meinem Leben habe ich mal mit seiner Arbeit getan, wo ich das Krieg mit behinderten Menschen arbeitet. Der wäre ganz auf eine andere Weise behindert als du. Aber ich habe uns so leid gelebt und von den ersten Tagen, wo ich tausende Kilometer von Erd auf war, fertig, wo ich da alle Handfahren und besiegen, mit Erd taub sein. Wenn es wirklich ein Freund in Erd fand. Und das wunderbar wird. So, danke noch einmal, Anni. Haben gesehen, das Leben wieder, auch mit deiner Familie und deinen Freunden. Und dort möchte ich dir, glaube ich, auch hier wünschen, Gottes Segen für dein Leben und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.